Hey Leute und willkommen zu einem neuen langen Video. Und jetzt, hier ist das Video, worauf ihr ewig lange gewartet habt. Also, ich habe es euch vorgeschlagen, keine Ahnung, ihr habt abgestimmt. Nämlich die Roomtour. Und ich habe die hier, wie versprochen. Und sorry, dass es so lange gedauert hat, weil es war so ein Hin und Her. Als erstes habe ich mein ganzes Zimmer so aufgeräumt, dann ist es wieder unordentlich geworden, dann habe ich es wieder aufgeräumt und dann habe ich noch alle Gesichter, die man nicht sehen soll, mit Klebezettelchen beklebt. Also jetzt bin ich komplett gut vorbereitet, alle Hausaufgaben gemacht und jetzt können wir endlich starten. Und ich möchte mich nochmal für die 25 Abonnenten bedanken. Und ich freue mich, dass meine Videos so gut bei euch ankommen. Und ja, dann würde ich auch schon starten. Let's go! Hier sind wir bei der Tür. Und hier als erstes so ein Babyfoto. Hier habe ich so ein Schild, wie zum Beispiel im Gymnasium Grundschule. Und hier habe ich sowas, das habe ich zum Ende der Grundschule bekommen. Also jeder hat das bekommen. Und jetzt, ja, ich heiße Victoria. Und jetzt gehen wir mal rein. Also wir sind da und fangen wir auch schon mit dem einem an. Das ist so eine Me-Collage, also von mir selbst. Also hier ist so alles so über mich selbst, außer Tanzen. Keine Ahnung, warum ich das ausgelassen habe. So, hier ist alles über mich selbst. Und jetzt gehen wir auch schon zu meinem Lieblingsteil. Hier mein Bücherregal. Ich liebe mein Bücherregal. Es ist halt einfach cool. Hier sind so CDs. Hier ist so ein Glas, da sind so Zettel drin mit Dingen, die ich tun kann, wenn ich mich mit Freunden verabrede. Hier sind alles Ava-Bücher und hier sind ganz verschiedene Bücher, wie zum Beispiel ungarische Bücher. Also das sind halt einfach irgendwelche random Bücher. Und dann gehen wir auch schon nach unten. Das sind so Teenage-Bücher, also so für Teenager oder so ganz normal für Kinder, wie zum Beispiel Gregs Tagebuch oder die 3 Ausrufezeichen, oder Bibi und Tina oder Haferhorde und hier ist noch ein ungarisches Buch. Und das haben wir zum Weltbuchtag-Dings bekommen. Und das ist bei der ersten Aufnahme, das ist nämlich meine zweite Aufnahme, runtergefallen. Ja, und diese Figur habe ich auch irgendwo gekauft. Warte. Habe sie da aufgestellt. Und das sind so englische Bücher. Meine Oma war in Mexiko und hat diese englischen Bücher gekauft. Und die finde ich richtig cool. Und hier noch ein Alles-Ava-Buch und so ein Notizbuch. Und jetzt gehen wir runter. Und ich liebe es. Einfach Lotta Leben-Sammlung. Ich habe alle Bücher außer die 2 neuen gelesen. Hier sind einfach alle Lotta Leben-Bücher. Ich liebe Lotta Leben-Bücher. Die sind richtig cool. Ich empfehle euch jetzt mal 2. Also ich liebe den 3. Band, nämlich hier steckt der Wurm drin. Und ich liebe auch hier das mit diesem Panda, aber das kann ich schlecht zeigen. Und auch eins, das lese ich gerade, aber das kann ich gerade schlecht holen. Irgendwie irgendwas mit einem Otter. Und nein, das ist keine Werbung. Ich sag einfach nur, ich empfehle es euch einfach. Und hier sind ungarische Bücher, weil ich möchte ein bisschen besser Ungarisch lesen lernen, weil ich bin jetzt auch nicht so perfekt, weil manche Wörter kann ich noch nicht so gut und deswegen sind die immer gut und ich liebe diese Geschichten. Jetzt kommen wir zu meinem Lieblingsbücher, nämlich die von Emma Flint und ich kann euch die auch empfehlen, so Glimmer Gossip Bücher und hier alles mögliche. Also ich kann euch generell von Emma Flint Bücher empfehlen und kommen wir auch schon zu den ganz normalen Büchern so. Ich liebe das Neinhorn und halt einfach gerne solche Bücher, weil ich liebe halt die, weil egal in welchem Alter ich bin, ich liebe die halt trotzdem. Zum Beispiel, die meisten sind hier von Marc-Uwe Kling und ich finde die einfach, die sind so lustig und ja. Hier kommen wir zu den Krimskrams-Sachen, also die waren früher in der alten Wohnung bei mir auf dem Nachttisch und jetzt sind sie einfach hier und hier ist sogar mein Glücksbringer, sag mal hi. Hi. Und hier sind Taschentücher und so Ohrringe, die waren von einer Zeitschrift. Und hier sind ganz viele Zeitschriften. Ja, Zeitschriften. Und ich liebe einfach Topmodel. Und hier kommen wir zu meiner Puma-Tasche. Die ist richtig cool, die nehme ich einfach überall mit. Ihr habt sie wahrscheinlich in manchen Vlogs und Videos mal gesehen. Und hier einfach mal so ein Auto, ein Monster High Auto. Und jetzt zeige ich euch mal das im Ganzen.
Und hier ist nochmal mein ganzer Regal im Überblick. Und jetzt drehen wir einmal eine Runde. Also wir gehen noch nicht nach links, sondern erstmal nach rechts. Wir sind erstmal hier auf meinem Regal, auf meinem Kleiderregal. Hier gibt es so Plastik-Efeu. Ich finde die richtig schön und die habe ich aus dem Teddy. Und die habe ich überall gesehen und deswegen wollte ich die auch unbedingt haben und die sehen schön aus. Hier eine Duftkerze, aber die ist ein bisschen, naja, schmutzig. Die konnte ich auch bei so einem Festkauf machen. Es ist halt einfach so, ich als Lego-Kerze. Und diese Blume hat mir mal meine Freundin gemacht. Liebe Grüße an dich, weil du wirst wahrscheinlich das Video sehen. Und ja, deswegen fragt einfach nicht, wie ich das gemacht habe, denn ich habe das nicht gemacht. Und so eine Glücksschachtel. Und hier, ich möchte das jetzt nicht so zeigen, weil ich kann es gerade ein bisschen schwierig zeigen, weil in einer Hand halte ich mein Mikrofon, also mein Kabelkopfhörer-Mikrofon und einer Hand mein Handy. Deswegen, ja, gehen wir einfach schon mal weiter. Hier ist mein Kleiderregal. Hier ist so ein Malkoffer. Und hier ist so ein Kleiderregal. Da sind so Kleider und ganz normal so Krimskrams-Sachen drin. Und den will ich wirklich lieber gar nicht von innen zeigen. Und das auch, weil es so chaotisch drin ist. Hier ist mein Nike-Rucksack. Den habe ich von Mama ausgeliehen. Wir reden nicht drüber. Und hier sind so ganz normal Kuscheltiere. Also, ja, ich liebe Kuscheltiere. Und können wir darüber reden, wie flauschig dieser Teppich ist? Die ist einfach so flauschig. Und weiter geht's. Jetzt kommen wir zu meinem Schreibtisch. Also hier mein Fenster. Also das hat mir meine Freundin mal geschenkt. Das ist so ein Fenster. Und hier sind noch so Lichterketten. Und hier ist meine Alexa. Aber ich muss ein bisschen leiser sprechen, damit sie nicht angeht. So, meine Fernbedienung für meine LEDs. Die kann ich noch am Ende zeigen. Und jetzt nochmal da so eine Blume und halt und dann noch mein Traumsauger. Oh, ich glaube, das wird noch ein schlechtes Wetter. Und weiter geht's. Also das ist meine Lampe, die ist richtig cool. Ich kann das euch mal zeigen. Also eben, als ich aufgenommen habe, war das halt auch mein Licht. Und hier gibt's noch was Cooles. Also ich finde es richtig cool. Und hier mein Mini-Ventilator. Und hier so ganz normal Stifte. Und das war meine Hausaufgabe, so eine Invitation, also so eine Einladung zu machen. Ich fand es richtig cool. Und hier ist so ein kleiner Schrank. Eigentlich habe ich den für meinen Nachttisch für meinen Schminktisch benutzt. Also meinen mittelmäßig Schminktisch. Aber jetzt benutze ich ihn halt einfach so für meinen Schreibtisch. Ich kann den mal öffnen. Also hier ist, wie ihr seht, Washi-Tape drin. In dem anderen daneben sind ganz viele Marker drin. Hier ist ein Spitzer drin. Und hier sind so iPad-Stifte drin. Also die benutze ich aber ehrlich gesagt selten. Aber ja. Hier ist so eine Topmodel-Zeitschrift. Also noch ganz normale Krimskrams und so. Und hier sind To-Dos. Und ich musste mir die Sachen aufschreiben, die ich sagen sollte, weil sonst vergesse ich sie. Und hier nochmal Taschentücher und ganz viele Stifte. Ich liebe alle Stifte, die sind richtig cool. Und sorry, falls manchmal die Tonqualität ein bisschen komisch ist, weil manchmal ist es halt so bei diesen Kabelkopfhörern. Und hier, ich liebe alle Stifte, die sind richtig cool. Und hier dieser Kaktusstift hier, der ist richtig cool. Und dann gehen wir auch schon weiter. Also hier ist noch meine Heizung und hier seht ihr, wie ich laufe. Ja, das ist nicht sehr interessant. Und oh, mein Kabelkopfhörer baumeln. Ja, egal. Und weiter geht's. Nämlich hier habe ich erstmal sowas. Hier hängen eigentlich meine Kabelkopfhörer und hier sind so ganz normaler Krimskrams, weil ich habe es nicht schöner hingekriegt. Und warum ist das eigentlich bei mir? Keine Ahnung. Und hier gehen wir jetzt runter. Das ist mein sozusagen Schminktisch. Und hier, den Spiegel habe ich extra umgedreht, damit man nicht mein Gesicht sieht. Und hier habe ich einfach so ganz viele Sprays. Das ist zum Beispiel Wasserspray, Haarspray, Deo-Spray, keine Ahnung. Hier ist nochmal Haarspray, also von Langhaarmädchen. Und hier sind nochmal mein Kamm.
Und hier nochmal dieses I Wanna Have Body Spray, was ich manchmal in meine Videos reinmache. Das hat mir meine Freundin zum Geburtstag geschenkt. Ich liebe das wirklich. Hier so ein Haarreif. Und hier war ein Foto von meiner alten Klasse, aber ihr dürft meine alte Klasse auch nicht sehen. Und hier sind ganz viele Haarspangen und so weiter. Und hier sind noch Parfüms, hier ist noch Geld drin, aber ich will es lieber nicht zeigen. Hier ist noch Deo, also ist nicht so interessant. Kleingeld und halt Watchapads und diese Haarklammern und diese Schleife. Ich habe gerade diese blaue Schleife an, die habt ihr schon im letzten Video vielleicht gesehen. Und hier noch Taschentücher. Und hier ist noch eine extra Tasche nur zur Info. Und jetzt gucken wir uns die Regale an. Also ich glaube, das mache ich gleich wieder zu, weil das sieht nicht so schön aus. Hier sind ganz viele Bücher und so drin, so Ausmalbücher. Und ich glaube, das mache ich auch wieder zu, weil es ist auch so unordentlich. Hier ist so Lego, also so Lego City und keine Ahnung. Hier sind noch ein paar DVDs, aber ich habe noch eine DVD-Box. Hier sind noch so CDs, also so Hörspiele. Und hier sind auch vielleicht ein paar Snacks, keine Ahnung. Und hier sind noch dann DVDs. Und falls ihr fragt, wo meine Gesichtsmasken sind, die sind alle oben im Bad. Und jetzt gehen wir auch hier hin. Also hier sind einfach so irgendwelche Sachen. Und das ist eigentlich so ein Lichterketten-Dings. Und ja, versteht ihr, wie ich das meine? Und ja, hat man meine Adresse gesehen, das will ich nicht so gerne. Und hier sind noch Gutscheine und so weiter. Und dann gehen wir auch schon zum letzten Möbelstück. Darf ich vorstellen, Trommelwirbel, mein Bett. Also hier, ich habe das extra so offen gelassen, damit ich mich ausbreiten kann. Und hier, das ist Penny, sag mal hi. Hi. Und hier ist es einfach so eine Flauschidecke und oh ja. Und hier noch ein Stuhl, darauf sitze ich immer. Und das ist so ein Teppich, also so ein Teppich, den habe ich schon ewig lange. Und gehen wir auch erstmal so hier hin. Also das ist so meine Lampe. Warte, ich kann einmal anmachen. Also die ist richtig toll. Und hier ist so meine Leselampe. Hier ist das Buch, was ich gemeint habe. Also je otter, desto flotter. Also das würde ich empfehlen. Und hier sind noch ein paar Creme und Massageöl, also ignoriert das einfach. Und mein tolles iPad. Darauf bearbeite ich eigentlich meine Videos. Aber ich muss jetzt erst mit meinem Handy filmen, weil was soll ich eigentlich jetzt mit meinem iPad machen, wenn ich die ganze Zeit hin und her trage? Deswegen werde ich es nur airdroppen. Und hier mein kleiner Nachttisch, weil ich hatte eigentlich einen richtigen Tisch, so als Nachttisch, früher in der Wohnung. Aber es war halt ein bisschen komisch und es hat sowieso dann nicht mehr hingepasst und haben mir meine Eltern den hier geschenkt, also von oben, von ihrem Zimmer. Und dann gehen wir auch schon jetzt richtig wieder zum Bett. Also hier ist noch eine Lichterkette. Und ja, hier habe ich so einen Wandkalender, also den habe ich bei DM bestellt. Und da war ich mit meinen Freundinnen in Alles steht Kopf 2. Das war noch vom letzten Jahr. Aber mein Gesicht darf man ja nicht sehen. Und das bin nur zur Info ich, die neben Wut steht. Und hier, das habe ich selbst gemacht, weil, keine Ahnung, irgendwie als Motivation. Und hier ist eine Uhr, also so eine Uhr, so ein Wecker, aber den benutze ich nicht. Ich benutze immer meine Alexa. Und hier noch so ein kleines Nachtlicht, falls ich nicht schlafen kann. Und dann mache ich es immer an. Und hier so meine Kuscheltiere. Ich glaube, das sind ein bisschen zu viele. Und das ist meine Bettwäsche. Und hier drauf schlafe ich. Und das ist halt ein bisschen dünn, die Bettwäsche, weil, ja, es war halt Sommer und Mama hat gesagt, ich kann die hier immer benutzen, aber Penny hat die in Beschlag genommen. Also, warte. Wir haben Penny wieder zugedeckt. Ich glaube, der hat keinen Bock. Und hier gibt es auch dieses Efeu. Oh, man sieht mich im Schatten. Dieses Efeu, den benutze ich manchmal so als Hintergrund, falls ich einfach sowas zeige. Und, also, aber es ist halt einfach ein anderes Efeu, obwohl ich es vom gleichen Regal abgenommen habe. Und hier ist Olaf. Sag mal Hallo. Hallo neue Freunde, ich bin Olaf und ich liebe Umarmungen. Hier sind die LEDs. Ich kann die am Ende auch noch anmachen. Also, wir sind fast am Ende, aber hier
Und jetzt, oh, das habe ich auch vergessen. Und jetzt springen wir runter. Also ich bin jetzt hier und jetzt mache ich euch den Überblick. Also das ist hier mein ganzes Zimmer auf einem Blick. Und ich finde, es ist eigentlich viel größer als das vorher. Und jetzt, wenn ich es mir angucke, sieht es ein bisschen unordentlich aus. Und jetzt zeige ich euch, wie mein Zimmer mit LED-Lichtern aussieht. Und hier ist mein Zimmer mit LEDs. Und ich habe eine Frage an euch. Habt ihr eigentlich schon eure Zeugnisse? Schreibt das mal, wenn die Kommentare gesendet werden oder so, in die Kommentare. Und ja, keine Ahnung, warum das hier blau ist. Und dann würde ich mich schon verabschieden. Und das war's auch schon. Bye!